Der Hark 17 NH-GT ist ein Dauerbrandofen mit der EcoPlus Feuerungstechnik. Die Feuerraumtür ist bei diesem Kaminofen mit einer verchromten Zierblende versehen. Neben der hier gezeigten massiven Specksteinverkleidung kann der Kaminofen auch mit Kacheln in verschiedenen Farben verkleidet werden. Hinter der Vortür befinden sich die Regler für die Primär- und Sekundärluftzufuhr sowie der Aschekasten. Der Feuerraum hat eine tiefe Gussmulde mit einem Rüttelrost. Der mit einer Spezialkeramik ausgekleidete Feuerraum wird oben mit dem Feinstaubfilter abgeschlossen.